Nice. Meine erste Mission erledigt. Ja, voll. Ich bin gespannt. Ah, das muss auch wieder. Jetzt müsste ich eigentlich da rechts rein können. Ja, voll. So, und entladen. Zwei Punkte kann ich bekommen. Was sind meine Punkte? Ja. Ah, weißt du, es könnte sein, dass ich natürlich auch. Man muss, glaube ich, achtmal oder so Holz abliefern. Wenn mich nicht täuschen. Auf der Map steht. Nein, zwei von acht. Hey, nein, passt. Habe ich auch. Das ist für alle gleich in dem Fall. Das ist noch angenehm. 2 von 8. Okay. Ziel Dann jetzt 1. wieder zurück, oder? Ja, und wenn ich Oh, jetzt. Wieder zum Holz zurück. Ja, und ich gehe jetzt zuerst zur Werkstatt. Ah, da kann man retten. Fahrzeug retten. Wenn du das Oh. Fahrzeug auswählst. Jetzt probiere ich das mal schnell aus. Stellen. Fahrzeug wechseln. Nein, nicht so, Fahrzeug wechseln. Wo ist das andere nicht? Ah, da. 6522. Jetzt Kannst du bist auf Map gehen? Jetzt drin. Ja. Auf Map gehen, dann auf Werkstatt klicken. Warte, Werkstatt, wo ist Werkstatt? Ja, jetzt Werkstatt. ist er da. Shit, jetzt ist er. Fahrzeug zu dieser Werkstatt retten. Ja. Also du musst es jetzt nicht machen. Ja. Ausser. Gut, man könnte es zwar eigentlich und dann wieder von Anfang an. Ja, aber das ist doch ein Cheater. Ja. Ja, aber den Tanklaster, den habe ich jetzt mal gelassen, weil ich finde, Tanklaster ist scheiße. Ja. Und da kann man nämlich den auch ein bisschen Gelände So, und jetzt wieder zurück zum Holz. Boah, Mann. Ja, aber allein bin ich am Arsch. Nein, ich bin ja schon rum. Aber du siehst mich wahrscheinlich einfach nicht. Du bist bei mir in der Werkstatt. Ja. 4, Dann mach 3, ich schnell den 2, 1. Weg wieder. Passt, ich bin wieder da. Ist jetzt einfach, als ich den falschen Aufsatz habe. Ich muss in die Werkstatt zurück zuerst. Ah, Und zwar. Wobei, da kann da man echt, wieder. Ah, da kommt man echt oben dran. Ist das eine Straße oder ein Fluss? Schlimm. Hä? Fluss. Ah, okay. Easy. Ja, ich würde sagen, wir Hier. gehen da zur Verdeckung. Hier. Nein, doch. Hier. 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 Und dann Verdeckung schauen. Also schon So. Verdeckung Richtung Werkstatt oder gehst du Richtung Holz? Holz. Also, easy, ich gehe Werkstatt. Okay. Also warte, wo bist du jetzt? Hier davon. Bei Ah, dir? du bist wieder am Ziel. Okay, ja. Also du gehst Richtung Werkstatt. Ja, ich muss jetzt den anderen Aufsatz holen, damit ich auch Holz holen Ah. Ja, soll ich nicht auch mit dir kommen? kann. Ja, wenn du willst. Ja, komm, machen wir. Dann gehen wir schon zusammen. Ja. Hier, da, hier, hier, hier. So, Und nachher ah, kommt die die Verdeckung. scheiß Dings. Brückle. Okay, geschafft. Okay. Handbremse aus und so. Ich fräse schon mal voraus. Ja. Auskundschaften. Und der gefällt mir irgendwie. Du kannst im Fall auch überlegen, ob du einen von den anderen Lastwagen nimmst, aber halt mit dem Ladeaufhängung. Du kannst bei allen ja das Zeug demontieren. Ja, aber ich bin gerade zufrieden mit dem. Vielleicht kann ich den jetzt mit einem Punkt erweitern. Aha, das weiß ich gar nicht. Das Und du kannst ja eh nicht hat mehrere Zeug Sachen gemacht. Gleichzeitig drauf tun, Ja, weißt aber vielleicht das wegnehmen und etwas anderes, weißt du, was ich neu bekommen habe. Ja, das weiß ich nicht, ja, ob es etwas gibt. Jetzt mega Bist du nach viel der Brücke saure gerade Holz. rechts? Ich bin mehr oder Oder weniger geradeaus? fast geradeaus Ja, ich bin auch zur Verdeckung. Okay. Damit wir die Da auch bin noch ich jetzt haben. auch unterwegs. Das heißt 2, 4, 6, 8, 4 Runden. Ja. Also nein, ich kann ja. Ah ja, du kommst ja Ah, auch noch ich kann mit ja uns nachher. Also dann von der Hälfte zwei Runden. Aber ich würde versuchen, mit dem mittleren Holzaufhänger, mit dem Laden. Also weißt du, man kann noch mehr die mittleren Holz auch noch aufladen. Du kannst nur die kurzen mit dem. Ah. Und ich kann mit dem Ding eben die längeren. Das Ah ja, würde ich einfach stimmt. Da ist das vielleicht drei Punkte oder so. Ja, oder das kann vier am vielleicht. Schluss, Ja, ganz das lang. kann noch sein, ja. Oh, da wird's lustig. Scheiße. Also, was ein bisschen fehlt, ist Ego-Sicht. Ja, das Das wär stimmt auch geil. eigentlich. Gerade für so eine Art Simulatorspiel wäre es eigentlich schon noch recht. Dass man halt im Auto innen kann etwas rumklicken, weißt Ja, oder zumindest einfach die Innensicht hat, ja. du? Oder nur schon das, ja. Das wäre hure geil. Das stimmt, ja. Muss mal schauen, ob es da für das noch irgendwie Updates gibt oder Ja, so. vielleicht gibt es einen Mod oder so. Oder sogar einen Mod. Das war natürlich noch schwieriger, aber halt interessanter wiederum, weißt du. Ich habe es recht easy Weg gefunden. Ja, aber du bist auf der Ich meine, wirklich Ah, du straight. Bist schon dort, hast Ja. Straight fahrst, kommst du so easy voran. Jetzt geht's. Also Glück gewesen natürlich, aber jetzt habe ich ein bisschen. Boah, das ist voll steil. Jetzt bin ich ein bisschen verwirrt. Also ich fahre jetzt 100% schneller ohne Holz. Ja. Ah, okay. Ja, easy. Also spürbar schneller, ob es jetzt wirklich schneller ist. Ja, wir können ja mal vergleichen. Es gibt sicher irgendwo bis Oh. die. Oh. Jetzt voll runtergerutscht. Okay. Und ich stecke fest. Ah, shit. Ah, ich bin gerade bei der Verdeckung. Ich hol die schnell. Ups, da ist ein bisschen schnell gewesen. Yep. Was ist da? Häusli? Einfach so. Voll da den Hang runtergerutscht. Scheiße. Warte, dort, wo so einen vertrockneten Fluss laufen gibt. Ja, In dem Fall nicht. Aus, ja. Oder schon? Das sind einfach Steine. Ja, steckst du fest, kommst du nicht mehr raus. Nein, ich kann noch nicht bewegen. Warte, muss schauen. F. Doch, sollte schaffen, jetzt rausziehen. Schon mal Mal schauen. schauen, wie ich das am besten mache. Oh. Ich kann mit der Sicht mit kombinieren, dass ich an einem Baum mache. Warte schnell, vielleicht schaffe ich es gleich. Ja, irgendwie geht das schon. Nein, Scheiße. Also ich bin unterwegs, ich muss schon schauen. Ja. Kavallerie! Das darf ich nicht schnell. Ah, Ich dort habe da einen Baum, weißt du, aber aus der Sicht muss ich gesehen. Ah, warte. Jetzt müsste es gehen. Kann er natürlich rauszoomen. Ja, jetzt geht's. Oh. Oh. Hat jetzt sehr viel Steine. Dreh dich mal. Sonst vor, machen wir. Machen wir so. Lösen. Oh, jetzt bin ich schön am Eingraben. Ui, schnell. Ja, Das war passt. sehr schnell gewesen. Bist du draussen? Ja, so da. Sonst bei mir. Nein, bist unterwegs. Wenn du mit V rausgehst und dann Gas gibst, kannst du auch Ah. noch ein bisschen. Kannst ziehen und Gas geben und dann kommst du meistens easy raus. Handbremse rein. Jetzt hab ich gerade da irgendwie ein bisschen. In die lösen. Da, bin raus. Ja. Muss ich gerade schauen, dass ich wieder rauskomme. Ich bin recht tief im Boden. Jetzt rutsche ich wieder runter. Du fährst das jetzt so schräg gefahren, hm? Schaffen, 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 schaffen. Differential. Ja, muss geschafft. Gut. Das geht definitiv nicht. Grip, Grip, Grip. Sobald ich da über den einen Hügel gehe. Ah, nein, es ist gut. Da, wo du fahrst, Die ist gut. Werkstatt ist immer noch das Ziel, oder? Ja. Jetzt muss ich aber neu mal schauen. Ich muss auch schnell neu markieren. Ah, jetzt siehst du echt besser, ey. Ja, geradeaus mehr oder weniger. Geradeaus, dann links, rechts. Über Schlamm aus und dann zum Fluss. Welchen Schlamm meinst du? Ja, so Sumpf halt. Der So Sumpf? eine Art. Ja, dann geradeaus. Also würde ich sagen. Weil der Sumpf kommen wir mit denen, glaube ich, recht gut drüber. Rechts. Ja. Und dann ist da der Weg. Und hier übers Wasser. Und nein, jetzt Ziel. So, das ist Ziel. Sehr schön. Passt. Gut. Let's go! Hättest voll nicht müssen zurückkommen. Ja. Weisst ja nie. Vergiss das so ein Wind die ganze Zeit. Aber weißt du, es ist easy, da kann ich dir ein zuschauen, wenn du dich wieder rausziehst, oder? Ah, okay, ja, stimmt, ja. Das ist schon gut. Jetzt Steine aufpassen. Ja, da bin ich vorher, aber da links ist nachher vorher irgendwie. Ah, Moment, schnell. Ja, versuchen wir mit der ersten zurückfahren, dann können wir das andere ein anderes Mal machen. Ja. Weißt? Also. Ach, ich hätte es gerne weitergemacht, scheiße. Ja. Fuck, warum Oh, kann ich sorry. Ich bin What the reingefahren. Shit. Nicht stressen, nicht stressen. Ich dachte, ich mache Rechts an dir vor vorbei, links. aber ja. Ich dachte, ich mache so sauber an dir vorbei, aber hast irgendwie. Bin irgendwie angehakt. Oh, Ja gut, das ist da ja ist- gerade die Versicherung. Da ist ein bisschen. Was für Versicherung? Keine Ahnung. Nein. Oh shit. Wir sind in Russland, wir sind da eine Billetversicherung. Ah, Billett. Oh shit. Shit. Ja, da habe ich auch ein bisschen Probleme gehabt. Und das ist ein bisschen vorwärts, rückwärts fahren und dann drüber können. Das ist, wenn man mit der Handbremse fährt. Das sauft mir ein. Also ich fahre easy über den Sumpf, gell, das passt. Ja. Also Da Sumpf. kann man auch. Ich denke, es ist Sumpf. Jetzt voll über den Stein. Jetzt sind wir dann schon gleich bei der Werkstatt, Mann. Vorne ist schon der Fluss. Irgendwie ist die Map auch gleich nicht so riesig. Aber Ach, weil du schon einfach schnell, immer ja. irgendwo hängen bleibst, kommt es dir so riesig vor. Sobald man ein bisschen zügig Gas geben, drüber Also ich finde es fräsen. aber gut, dass du mehrere Möglichkeiten hast, den Weg zu gehen. Ja. Also es kein GPS oder so gibt, was sagt, da Das musst du auch, jetzt ja, durch. genau. Das ist so geil. Das macht das Spiel hure aus. Das stimmt. Da kannst du wirklich sagen, ja, jetzt riskiere ich es durch oder nein. Ich gehe jetzt den sicheren Weg, aber den länger. Wenn du weißt, ja. Wenn du weißt, natürlich, ja. Das ist geil. Aber so simpel wieder, weißt du. Ein simples Game, aber ich kann mir vorstellen, dass es wahrscheinlich recht schwierig ist, das Ganze mit dem Schlamm einsinken und so noch zu programmieren und alles. Ah, ich kann Allrad ausmerken, ich Ah, schon die ja. ganze Zeit. Jetzt im Wasser wäre es natürlich ein Vorteil. Schon noch, ja. Nein, jetzt haben wir einen geschafft. Nächstes Mal müssen wir es ein bisschen länger machen. Ja, gut, wir haben im Fall gleich schon fast eine Stunde gemacht. Ja, Und für die Aufnahme, aber ich meine zum Gamen. Ja, Wir müssen schon ein bisschen mehr machen. Das ist etwas, was wir in einem Stream vielleicht mal machen. Voll. Also, ich bin in der Werkstatt. Ja, ich bin Ah. gerade hinter dir, praktisch. Jetzt mal schauen, was ich mache. So Reparatur und so. Eine Reparatur. Wie kann man das machen hier? Ist jetzt hinter sie parkiert? Nein, ich bin einfach gekehrt. Bist du? Ah, so, okay, ja. Auto Ah, da anklicken. hinten bist Ah, du. jetzt. Ich gar nicht da gesehen. Frontauspuff. Yeah. What? Du kannst aber auch dein Auto so machen, dass du halt tiefer ins Wasser rein machst. Schon? Ja, dass du Auspuff und so Zeug weiter oben hast. Ja, aber genau. Ah nein, Frontauspuff. Ist doch nicht so schlau. Jetzt brauche ich den mittleren Holzanhänger, genau. Ah, jetzt ist es nicht da. Und jetzt kannst du auch Holz nehmen. Kranstütze. Und jetzt kann ich die mittleren eben nehmen. Die mittleren, Seiten. Mittragen Ich habe nichts. Ich habe einfach Holzauflieger nicht Ja, du hast auch die verfügbar. kleinere. Du hast ja die kleineren, Kann weißt laden. Ah, muss Du ich hast- dir einfach weg? du? Kleinere. Du hast ein anderes Ah, Fahrzeug. ja! Ja, so funktioniert. Jetzt kann ich mega das Zeug Das kannst du anbauen. alles. Aber das habe ich vorhin wollen sagen und wieder vergessen. Werkstatt, Ladefläche, Schauen, was wir da sonst noch haben. Ah, der mittlere Holzanhänger ist nicht verfügbar. Tankwagen auch nicht. Zusatzbeleuchtung. Und es kann wirklich sein, dass gewisse Fahrzeuge das eine nicht geht. Gell? Ersatzrad Sattelkupplung. rein. Vielleicht den Holzauflieger nehmen. Ah. Trägt 4 Werkstattpunkte. Soll ich den gleich nehmen wie du, wegen? Was? Den gleichen, so. Ja, da können wir natürlich mehr Holz haben, ja. Abbauen, Holzanflieger. Zusatzbeleuchtung annehmen. Das ist geil, das ist fett. Ja. Ohne Scheiß. Ah, jetzt bin ich Jetzt ja repariert, sehe ich jetzt gerade. Das ist jetzt, glaube ich, automatisch Ja, voll. gemacht. So, jetzt haben wir beide die gleichen. Ja. Es wird schwierig wird jetzt. Mir voll in der Luft. Du bist voll in der reingefahren. Ah, nein. Das, also, ich fahre jetzt einfach, scheissegal. Ja, weiter. Ja, jetzt hängt er da. Ja, dann tust du am besten schnell zurücksetzen. Schnell reinsteigen und sagen, in die Wie Garage macht das zurück. schon wieder? Oh ja, jetzt sehe ich ihn. Jetzt ist er gekippt. Ja, du hast ihn zurück befördern in die Garage. Auf Garage draufklicken. Ah, warte, jetzt habe ich den falsch gewählt. Ah, Hä? super. Jetzt ist er dreimal. Ich sehe ihn jetzt dreimal. Warte, jetzt muss ich den wegfahren. Also der Orange, siehst du dreimal. Ja. What the hell? Nur schön. Wo ist der andere? Ah, da ist er. So. Ja, genau. Zack. Garage, Werken, retten. So, gerettet. Oh shit, jetzt ist er im anderen innen. Von mir. Scheiße. Oh nein. Ich glaub, wir Egal, lassen wir die. Mit der fahren wir eh nicht. Ja, easy, egal. Jetzt das Problem ist, eben, speichern. Ja, das stimmt. Ja gut, wir haben jetzt eigentlich quasi von null. Oh, ja, nein. Wir haben jetzt gleich die Holz abgeliefert, ja. Aber, Jetzt müssen wir schauen. Wir können speichern. Okay. Also es ist nicht geplant gewesen, weil einfach, es gibt nicht so mega viel zu machen, weißt du. Und irgendwann ist es ja vorbei, oder? Aber ich fände es trotzdem ein bisschen schade. Ja, recht schade. Ja. Ja, aber offenbar ist das nicht möglich. Man kann dann mal schauen im Workshop, ob es irgendeinen Mod oder etwas gibt, wo man es dann trotzdem kann. Weil grundsätzlich, Stimmt. es kann ja nicht grundsätzlich so schwierig sein, das zu machen. Eigentlich nicht. Weil, ja, der Server quasi, der, der den Server hat, muss ja irgendwie die Serverdaten bereitstellen und die wird ja zwischengespeichert und die Zwischenspeicherung rauszuziehen. Man könnte es mal uns schlau machen. Ja, aber sonst würde ich sagen, wir machen das nächste Mal wieder weiter und versuchen, ein bisschen mehr Holz zu liefern. Jetzt habe ich Ja, schon. ein Problem. Anhänger Sonst müssen wir richtig. eigentlich wirklich eine Session machen, wo wir durchspielen. Ja, Solange das es ist geht. Und dann haben wir das auch geschafft. Keine Ahnung. Voll. Irgendwie. Also rückwärts fahren. Scheiße, mit dem Anhänger wird es voll lustig. Oh nein. Shit. Easy. Ich sehe gerade die Bilder bei den anderen. Was denn? Wie sie da alles machen mit der. Ah nein, das ist gut. Was? Hat einer ein echtes Real-Life-Bild rein da, wo die Autos genau gleich aussehen. Das ist ja geil. Wo bist du jetzt? Community Hub. Ah, bist du rausgegangen? Ah, Ja, jetzt ja. ist gegangen. Easy. Ja, also eben, schauen wir mal. Ich würde sagen, wir spielen jetzt sicher noch ein, zwei Runden, vielleicht auch. Es Die Idee gibt war schon, Mods, dass wir. Es gibt Mods. Ja, das habe ich schon Das war gedacht. deftig. Vor allem, eben, was ich auch will ausprobieren, ist nicht nur Holz liefern oder herausfinden, wenn man Holz geliefert hätte, achtmal, ob man dann etwas anderes kann machen und so Zeug. Und eben, vielleicht spielen wir dann effektiv auch mit ein paar Mods, dass wir noch ein bisschen mehr noch mehr Spass können haben dem Ganzen. Ey, das sieht echt lustig aus, wenn ich so ein paar Videos anschaue. Es sieht wirklich mega lustig aus. Easy, also dann probieren wir das dann mal. Aber für jetzt mal merci fürs Zuschauen und dann sehen wir uns das nächste Mal. Ah, schön. Schöne!